So, wunderschönen guten Morgen. Ja, guten Morgen. Ähm, Ich bin jetzt aufgestanden um 23 Uhr. Ich glaube, das kommt hin. Ich bin ins Bett um etwa 15 Uhr. Also gestern. Ich habe ja gestern den Stream hochgeladen. Ich weiß nicht, wann der online kam, aber ich bin dann halt im Bett gewesen schon und habe mich um 15 Uhr hingelegt, nachdem ich ihn hochgeladen habe oder angefangen habe hochzuladen. Und ja, wirklich viel zu erzählen gibt es jetzt eigentlich nicht. Ich schaue jetzt ein bisschen Ace Ventura, rendere. Will nachher auf jeden Fall aufnehmen, weil ich wollte eigentlich heute Mittag schon Donkey Kong aufnehmen oder Prototype, habe ich aber noch nicht gemacht, weil ich einfach so fertig war. Ja, und heute gilt es dann bis 8 durchzuhalten, bis ich mich hinlege. Weil wenn ich mich dann um 8 hinlege, dann habe ich hoffentlich endlich mal wieder einen normalen Schlafrhythmus. Das ist nämlich echt zum Kotzen zur Zeit. Na gut, ich bin momentan wieder, das wisst ihr ja, ich bin momentan wieder auf der Suche nach Product Placements. Habe ja schon mal irgendwann erwähnt gehabt, ist ziemlich schwer eins zu bekommen für mich. Aber gut, ich schaue jetzt momentan ein bisschen, wenn ich sowas jemals mache, das wollte ich hier mal andeuten oder sagen, besser gesagt, wenn ich sowas jemals mache, werde ich natürlich definitiv vorher sagen, dass es ein Product Placement ist und ich dafür Geld kriege. Bislang ist es noch nicht so und ich glaube, die meisten Hater glauben sowieso, dass das sowieso nie was wird. Metal Leute, Servus und herzlich willkommen beim Gammler Lord. Nein, natürlich nicht. Aber ich habe mich hier gerade so im, Schneidersitz kann man das glaube ich nicht nennen, aber ich habe mich so halbwegs halt immer mit verschränkten Beinen hier hingesetzt, sitze jetzt hier so an der Straße vom Fußgängerweg und ja. Mein Problem ist, dass hier permanent Autos vorbeifahren und ich eigentlich kaum zum Sprechen komme. Deswegen werde ich die Autos halt größtenteils nicht rausschneiden, weil es einfach keinen Sinn macht, die permanent rauszuschneiden. Weil ich kann nicht alle 2 Sekunden meinen Satz unterbrechen, nur weil ein Auto vorbeifährt und alle 2 Sekunden ein neues Auto kommt. Jetzt haben wir gerade Glück, es ist mal ein bisschen ruhiger, aber da kommt schon, okay, da bin ich vielleicht doch mal ruhig und schneide es raus, weil da kommt ein richtig großes Ding. Gut, ich sitze jetzt hier schon eine Weile, nicht so lang, aber ich bin heute auf dem Weg nach Emskirchen. Mir hat das Kreuz wehgetan wie Sau. Und ich habe mir jetzt gedacht, ja, jetzt hocke ich mich einfach mal kurz ein wenig hierher. Hier ist ein wenig so eine Erhöhung. Da ist es ganz praktisch, wenn man sich hier so hinsetzt. Die Sonne geht gerade auf. Richtig brutal. Blendet mich gerade richtig. Ich habe auf jeden Fall vor, jetzt dann auf Emskirchen zu gehen. Mal kurz in die Sparkasse zu gehen. Vielleicht kurz zum Bäcker und dann wieder nach Hause. Einfach wegen meinen Füßen. Damit meinen Füßen es mal ein bisschen besser geht, weil ich ja ein bisschen mehr rumlaufe und alles. Dazu kommt außerdem, dass ich momentan brutale Kreuzschmerzen habe und echt was gegen diese Kreuzschmerzen machen will. Das Problem ist, im Prinzip kann ich dagegen nur 2 Sachen machen. Gesünder essen, in dem Sinne sprich abnehmen und ansonsten viel bewegen. Anders geht es nicht. Allerdings gibt es bei mir ein kleines Problem. Ich habe schon chronische Kreuzschmerzen, seit ich klein bin. Lange Zeit habe ich gar nicht gewusst, dass das nur... Oder besser gesagt, lange Zeit wusste ich gar nicht, dass das eigentlich an sich an mir liegt. Also versteht mich nicht falsch. Ich habe schon damit gerechnet, dass es an meinem Gewicht liegt und alles. Aber als Kind war ich gar nicht so schwer, wie ich jetzt bin. Also das wäre sowieso krank. Also von daher. Aber nee, als Kind war das alles anders. Ich habe das dann auch als Erwachsener gehabt. Und ich glaube nicht, ich glaube, dass das schon an was anderem liegt auch, weil als Kind dachte ich auch lange Zeit, es liegt an meinen Schulsachen, also an meinem Schulranzen, meinem Rucksack, der sehr schwer ist oder war. Und ja, das kann schon sein, weil wir haben so viel Zeug mit uns rumschleifen müssen. Das war schon fast krank. Na gut, jedenfalls werde ich jetzt mal auf Emskirchen gehen, irgendwas einkaufen und dann denke ich auch zurückgehen. Ich weiß noch nicht, ich habe das vor ein paar Jahren schon mal gesagt, also letztes Jahr habe ich es machen wollen, dass ich jeden Tag einmal auf Emskirchen laufe und zurück. Wäre eigentlich eine machbare Sache, vor allem weil ich das vor 2 Jahren ohne Probleme hingekriegt habe und zwar dürfte sogar ungefähr zu der Zeit jetzt angefangen haben wie jetzt heute quasi, also so Juni, Juli rum.
Ich habe das einfach irgendwann angefangen und durchgezogen. Ich habe das jeden Tag gemacht und habe mir nichts dabei gedacht. Ich habe einfach meine Musik gehabt. Damals noch keine Kamera, eine kleine zumindest nicht. Und bin ich einfach gelaufen. Und die Vlogkamera habe ich ja erst seit letztem Jahr. Und ich dachte mir dann, hey, das könntest du eigentlich wieder machen. Jetzt ist es Sommer oder Frühling, jetzt geht es auf die Wärme zu. Könntest du eigentlich machen, ohne Probleme. Du könntest ein bisschen drehen nebenbei und so weiter. Ich laufe ja auch gerne, das ist nicht das Problem. Aber das Problem, das ich halt habe, ist, dass es mich irgendwie, ich weiß nicht, was es vor 2 Jahren war, dass ich das so eine Motivation hatte. Das Jahr ist es auf jeden Fall anders. Weiß noch nicht. Also sowas wie Laufvlogs gibt es ja nicht mehr. Es gibt nur noch Vlogs. Ich weiß auch noch nicht, ob ich jeden Tag jetzt Videos mache. Also gestern kam was, heute kommt auch was. Vielleicht schneide ich es auch bloß mal mit rein in den anderen Vlog, weil ich habe ja heute schon was aufgenommen. Heute früh. Und ja, das muss ich einfach mal gucken, wie ich das anstelle. Ich denke, ich werde auch an der Stelle hier jetzt beenden. Und ja, dann sehen wir uns später nochmal. So Leute, ich sitze jetzt immer noch in Emskirchen in einem merkwürdig blauem Licht irgendwie. Ja, ich sitze jetzt hier noch ein bisschen rum. Ich war beim Arzt und der Arzt meinte, ich hätte Wasser. Also muss ich irgendwas gegen mein Wasser machen. Dafür gibt es verschiedene Möglichkeiten. Unter anderem gibt es die Möglichkeit mit Wassertabletten. Allerdings hat man bei Wassertabletten oft das Problem, dass, naja, es geht auf die Nieren. Also es kann irgendwann, wenn man zu oft das nehmen muss, schädlich für die Nieren sein. Deswegen sollte man das eigentlich nach Möglichkeit vermeiden. Und ich persönlich bin sowieso kein Freund von, hier ist es ja schlimmer als auf der Straße, auf der Landstraße. 2-Sekunden-Takt. Jedenfalls will ich jetzt dann auf jeden Fall die Tabletten holen. Werde dann, denke ich, noch zum Bäcker gehen und dann mich auf dem Heimweg machen. Was auch gut ist gegen Wasser, hat er gemeint, ist viel Bewegung bzw. Fahrradfahren ist für mich nicht schlecht. Werde ich vermutlich ein altes Gerät, das ich sowieso vorhatte, in Gebrauch zu nehmen, was ich noch habe, mal versuchen, wenn ich zu Hause bin, ob ich das in Gebrauch nehmen kann. Ich werde euch das nachher außerdem noch zeigen, muss ich mal schauen. Heiliger Fressack, ey, was ist denn hier los? Unglaublich. Alter, schon wieder eins. Boah, das ist ja nicht zu fassen. Jedenfalls werde ich es wirklich so machen, dass ich jetzt dann das mal ausprobiere und dann versuche, dieses Fahrrad wieder in Betrieb zu nehmen. Das ist kein richtiges Fahrrad, wo man wirklich rumfahren kann. Schade, aber vielleicht hilft es mir auch dabei abzunehmen. Fahrradfahren ist was herrlich Monotones und das sollte eigentlich ganz gut hinhauen, dann denke ich. So, jetzt geht's ab in den Laden, beziehungsweise halt in in die Apotheke meine ich natürlich, und dann geht's nochmal zum Bäcker und dann geht's nach Hause. Jetzt bin ich wieder auf dem Weg nach Hause und ja, war jetzt noch beim Bäcker, habe mir was zu trinken geholt und noch ein bisschen was zum Futtern und habe gleich mal einen der Epic Fails überhaupt hingelegt. Ich meine, gut, man sieht es jetzt zum Glück von außen nicht, aber ich habe mir so eine Tomaten, ich weiß gar nicht, was war das? Das war keine richtige Pizza, das war so was ähnliches wie eine Pizza mit Käse, Tomaten und so weiter. Und mein Handy vibriert. Ich habe, warum auch immer das gerade vibriert hat, ich habe das habe ich eingesteckt und das Ding ist halt, weil Tomaten sind ja recht, also es war kein Tomatensauce oder so, es waren halt Tomaten und Tomaten sind ja nass, also die haben ja viel Wasser. Und ja, das hat sich natürlich dann in meiner Hose erst einmal das Papier aufgelöst, weil ich habe mir 3 Sachen gekauft und 2 davon habe ich eingesteckt. Und ja, das soll heißen, dass das eine natürlich dann gleich erst einmal durchgenässt hat und auch meine Hose durchgenässt hat. Also da sieht man mal, wie nass Tomaten sind. Und ich habe die dann noch gegessen, die waren immer noch nass. Also ziemlich heftig. Und ja, Tomaten färben ja ab, das ist das Problem. Jetzt habe ich Angst, dass meine Hose richtige Farbflecken hat dann nachher. Da muss ich dann dringend, wenn ich zu Hause bin, einmal nachschauen. Ich wollte sowieso jetzt dann duschen, wenn ich zu Hause bin. Eine andere Hose anziehen, dann muss ich dann mal schauen, ob ich die irgendwie rauskriege, die Flecken. Es ist nämlich echt nicht günstig, wenn die dann anfangen hier. Ich habe gerade so eine Fliege noch gesehen an meinem Bein. Wie auch immer, also was heißt Fliege? Das ist ja so eine...
Das ist jetzt so eine, wo es so, wie heißt's, die auf der Stelle fliegt, so eine, Gott, ich habe mal gewusst, wie die heißen. Hubschraubbiene. Nee, natürlich nicht. Jedenfalls, wie auch immer. Ich habe jetzt noch einen weiten Weg vor mir. Aber gut, das muss sein. Ich denke, ich mache heute auch bloß diesen einen Vlog. Also das heißt, ich werde den Vlog jetzt dann wahrscheinlich beenden. Muss ich jetzt dann mal gucken, wie ich das anstelle. Mal schauen. Ansonsten, ja, mal gucken. Dann wünsche ich euch noch einen schönen Abend. Mein Akku ist jetzt auch leer von der Kamera. Das heißt, das war es sowieso mit der Kamera. Also gut, dann haut rein. Wünsche euch noch einen schönen Tag. Und ja, ich werde wahrscheinlich noch einen Vlog aufnehmen heute, der dann vermutlich erst morgen kommt. Mal schauen, wie ich das in Zukunft aufnehme oder mache.